Legendäre Inselgeschichte schreibt 1906 ein Schuster. Der Hauptmann von Köpenick, verkleidet mit einer Uniform vom Trödler, holt er die Stadtkasse ab und lässt die Ratsherren stramm stehen. Eine preußische Posse. Seit Jahrzehnten Anlass für ein Fest. Der Köpenicker Sommer 1989. Zum 28. Mal Festumzug von mehr als 1000 Mitwirkenden, vorbei am altehrwürdigen Rathaus und vorbei an zahlreichen Gästen. Der falsche Hauptmann wird bis heute gefeiert.